Servus, liebe Leute, und willkommen zu einem weiteren Commentary von mir. Diesmal heute wieder ein Live-Commentary am Start, beziehungsweise nicht direkt ein Live-Commentary. Ich erzähle da nicht so viel, das ist eher so mein Kumpel, das war ja letzte Woche an Halloween. Da war er sturzbesoffen und dann dachte ich mir, okay, wir nehmen es mal auf und stellen es bei YouTube hoch. Er ist damit auch einverstanden, also nicht, dass er irgendwas denkt. Auf jeden Fall, ich gönne es euch, hört euch das an. Zieht es euch rein. Auf jeden Fall, das ist ein Teil 1. Schreibt mir unter dieses Video, wie ihr es fandet, ob es euch gefällt oder nicht. Weil wenn es euch gefällt, werde ich auch einen Teil 2 hochladen. Weil ich habe es, so gesagt, in so 2 Teilen so gemischt, weil das sonst wäre es mir zu lang. Ja, da sind wir, glaube ich, fast schon bei 4 Minuten, vielleicht sogar länger. Auf jeden Fall, zieht euch das einfach rein. Ich wünsche euch viel Spaß und ja, man hört sich auf jeden Fall. Und Leute, vielen, vielen Dank für die 1000 Abonnenten, die ich jetzt schon bekommen habe. Ich bin momentan am Überlegen, was ich als 1000 Abo-Special mache, weil mir nichts einfällt. Und ja, also man hört sich und auf jeden Fall viel Spaß euch nochmal und einen schönen Abend euch noch. Ja, und noch euch einen schönen Abend. Mein Gott, also man hört sich. Ciao. Dieser schwule Hund ist doch Schatz, Alter, ich bin doch dein Freund. Danke, dass du so nett zu mir bist, Baby. Ich zock dich nicht jeden Tag. Da hast du recht. Nein, du zockst nicht jeden Tag besoffen, dass das. Was? Wie bitte? Aua, aua. Der schwule Hund ist ja auch drin. Oh mein Gott, Tobi, Alter, die Scheiße ist so episch. Ich hab die schwule Musik aus, du hässlicher Fisch auf 2 Ohren, Alter. Was für halt die Schnauze, Mann. Ich fick dich rückwärts, Alter. Ey, Junge, Alter, meine Schnauze, du dummer Faggot, Alter. Hörst du mir? Ich fick dich in den Kleiner Arsch, du Hund, so. Ich Alter. Ich fick deine Mutter aus deinem Rücken, du Bastard. Ich hab keine Mutter. Oh, jetzt gewitten die noch. Oh mein Gott. Ey, Philips, oder wie du heißt? Ja. Philips. Hast du schon mal gefickt? Tobi! Guck mal, wie alt er ist, Mann. Wie alt? Er ist 10. So alt? So alt. Du bist schon so alt, Alter. Er ist 10 und da kommst du an. Hast du schon mal gefickt? Das ist schon ein Wunder, dass er die Playsee getroffen hat. Wenn anmachen, wenn besoffen sein. Ist ganz ein Wunder. Ich schwör's dir, Dicker. Fallet, meine Freundin, die gibt's dir, Alter. Ich würde lieber das Maul halten. Wer ist denn deine Freundin? Weiß Tobi. Ich nicht. Dieser Tesego oder diese Zimtschicke? Weiß ich nicht. Wieso? Mich hat einfach nur interessiert, wer so deine Freundin ist. Ja, diese. Aber schön, dass Vago dein. Achso, ich. Achso. Diese Vago oder diese Zimtschicke? Diese Vago, ja. Diese Vago, du bist ab jetzt weiblich. Der Atatürk, der schwitzt so hart. Alter, ja? Was ist los? Die reißen nur Orbits und EMPs und alles. EMPs haben die nicht gerissen. Doch, die hatten es, oder? Ne, doch nicht, haben die nicht. Ja. Aber hatten, oder? Nein, EMP hatten die nicht. Tobi? Was? Wie viel hast du gesoffen? Anscheinend viel. Ich saufe nicht, ich trinke. Okay, du trinkst. Wie viel hast du getrunken? Ein Wasser. Was? Ja, ein ja. Wasser. Wahrscheinlich, du siehst doch aus. Solltest du russisches Wasser. Trinken? Ja, wollte ich auch gerade sagen. Russisches Wasser wahrscheinlich. Nicht dann. Du bist doch mein Schatz. Ich liebe dich doch. Oh mein Gott. Ich, Tobi, bin. Dann bist du also meine Freundin. Ja, sicher. Name ist Tobi. Sag mal. Ja, sag mal. Ich bin jetzt aber auch auf Scheiße, ich kann mir so nicht. Also, weil ich Tobi bin. Ja. Dann bist du theoretisch meine Freundin. Ich weiß nicht, weil du Tobi bist.
Und du liebst mich doch, oder? Ja, ich liebe dich über alles. Ich liebe dich auch, mein Schatz. Und ich will dich auch heiraten. Tobi? Sagst du Tobi? Wer? Also ich bin Tobi. Aber du musst doch Schatz zu mir sagen. Wieso? Wir sind zusammen, also. Aber okay. Weil ich dich doch liebe. Ach so, du. Ach so, okay. Sag mal, hörst du mir noch zu? Spielt da irgend so ein komisches Schnipp-Schnapp-Schneiper-Spiel da und hat. Ich hab verstanden, Schwipp-Schwapp. What the fuck? Schwipp-Schwapp. Ach, mal. Nein. Also, jetzt hör doch mal auf, dieses Schnipp-Schnapp-Sniper-Spiel da zu spielen. Oder hör mal zu, Baby. Baby, okay. Und zwar liebe ich dich doch. Ja, okay, und jetzt weiter? Liebe, musst du auch lieben. Wenn du mich wirklich liebst, dann musst du wirklich zu mir jetzt mal kommen. Ach so, ja, ich bin nicht da. Sicher? Soll ich mal vor die Tür gehen? Ich geh mal vor die Tür gucken. Warte mal. Mach mal viel Spaß. Ich nehme mal deine Haustür. Ich geh mal gucken. Okay. Also, Baby, draußen bist du nicht. Wahrscheinlich warst du draußen. Vor der Tür bist du nicht. Nicht? Nein, ich will runtergehen. Also nicht. Warte, ich guck mal hinter mein Bett.